Level 3 minus 115 Schlaf, Kindchen, Schlaf Ihr könnt bei den Texten übrigens oben den Kleingedruck dir auch mitlesen Es gibt oft sehr interessante Kommentare dazu Ihr seht, ich hole einen Kapadaster raus und setze ihn am zweiten Bund auf Somit ist die Tonlage um einen ganzen Ton erhöht Ich kann besser dazu singen Wenn ihr mitspielt, benutzt ihr also auch diesen Kapadaster Eins, zwei, drei Schlaf, Kindchen, Schlaf Der Vater hüt' die Schaf Die Mutter schüttelt's Bäumelein Da fällt er ab, ein Träumelein Schlaf, Kindchen, Schlaf Schlaf, Kindchen, Schlaf, Kindchen, Schlaf